Ein riesengroßes Shoutout an Tommys Fahrschule, an Tommy von Tommys Fahrschule. Es ist Folgendes passiert: Ich hab mir einen Wohnwagen gekauft und ich hab vor 6, 7 Jahren einen C1 und einen C1E-Führerschein gemacht, sprich einmal einen kleinen LKW-Schein plus Anhänger. Jetzt hab ich vermeintlich, sag ich mal, mutmaßlich, nach der Prüfung meinen Hängerschein nicht abgeholt bei der Behörde. Unterstellen sie mir zumindest. Okay. Ich möcht mich da jetzt nicht so weit aus dem Fenster lehnen. Und nach 2 Jahren verfällt der. Wenn ich den 2 Jahre nicht abhol, dann sagen sie einfach, die Prüfung ist ungültig und alles. Und das ist einfach nur so eine Frechheit, weil du musst dir vorstellen, die Fahrerlaubnis gilt erst als erteilt, wenn ich auf diese Drecksbehörde gehe und den Schein entgegennehme. Die haben den da rumliegen. Ja, ja. Aber der liebe Tommy hat sich informiert für mich, hat den ganzen Tag nebenbei hat er also rumtelefoniert und geschaut, was man in so einem Fall macht. Und es ist scheinbar so. Aha. Also das ist kein illegaler Trick, sondern das ist einfach was, was man wissen muss. Die ganzen Sonderfahrten hab ich ja erledigt. Das bedeutet, du kriegst dann, du musst eigentlich deinen Ausbildungsnachweis erhöhen und dann brauchst du nochmal eine Fahrstunde und dann mach ich meine Prüfung nochmal. Was wesentlich günstiger ist als sechs Fahrstunden zu jeweils 110 Euro.